Hallo zusammen, willkommen auf dem Kappis Gaming YouTube-Kanal. Das ist nur gerade ein ganz kurzer Hinweis darauf, dass ich jetzt beschlossen habe, den Kanal wieder aufzumachen, weil denen auf dem Hauptkanal Peter Guhl, pguhl76, ist mit den Gaming-Videos nicht wirklich viel los gewesen. Ich glaube, das ist irgendwie das falsche Publikum und wenn man Schweizerdeutsch Videos macht und dort dann hauptsächlich auf Englisch, dass es einfach nicht zusammenpasst. Also drum jetzt, alles, was um Gamen geht, landet wieder da drauf. Und wer also gamen will oder bei Games will zuschauen, ihr kennt meinen Stil, ein bisschen Walking Simulator, ein bisschen Retro-Game, ein bisschen Kraut- und Rübenzeugs und meistens nicht sehr professionell, aber immerhin. Irgendwie muss ja mein Setup auch benutzt werden mit dem Weiß 64, mit DOSBox, mit Windows, OBS für Streaming und so weiter. Und apropos Streaming, schaut noch im Kopf hinein. Ich bin auf Twitch unter Bones 0, Bones 0, 0, also Zahl 0. Auch noch aktiv und im Moment habe ich technisch das Gefühl, es klappt mit meinem relativ langsamen ADSL besser, wenn ich auf Twitch streame, als auf YouTube Gaming. Aber das wird sich noch zeigen. Eben wegen schlechtes ADSL wird es wahrscheinlich auch mehr Aufzeichnungen vom Gamen geben jetzt auf dem Kanal als wirklich Livestream im größeren Ausmaß. Gut, ich glaube, das wäre es schon gewesen. Also wer Gaming will, meistens auf Schweizerdeutsch. Englische Games, Retro-Games sind sowieso alle Englisch, außer die finnischen, die kann ich nicht spielen, weil ich die Sprache nicht, bin ich ja nicht einmal eins gehabt. Kommst nicht weit irgendwie. Ja, gut, also wer generell Vlog, Politik, bla blub und so weiter will, der findet den Link zu meinem Hauptkanal in der Beschreibung von dem Kanal, also auf die Kanalseite gehen und unter Kanalinfo nachschauen. Und wer sich vor allem fürs Gamen interessiert und größtenteils mit schweizerdeutschen Kommentaren, der ist da genau richtig. Da gibt es vielleicht einmal die Woche etwas, wird sich zeigen. Also, ich bin kein professioneller Gamer, aber wenn ich schon am Gamen bin, dann gibt es auch keinen Grund, nicht etwa mal einmal ein Video draus zu machen. Vor allem, wenn es vielleicht mal das Spiel ist, wo man schon seit 30 Jahren nicht mehr so häufig gesehen hat oder so. Da wäre es gewesen. Ich hoffe, man sieht sich noch ein bisschen häufiger. Und abonniert, wenn ihr mehr wollt sehen. Es hat auch Links zu meinem Patreon-Account, Flattr, meine Bitcoin-Adresse, einen Shop, wo man kann irgendwelche Sachen, nein, natürlich ganz super coole Sachen kaufen, wo mir vielleicht ein paar Franken geben als Provision, aber für uns sollte das eigentlich nicht teurer werden. Naja, Links hat es mehr als genug im Kanalinfo, mehr als ihr wahrscheinlich wollt wissen. Hebt einen schönen. Tschüss und bis zum nächsten Gaming, Sonntagsgamer oder so. Das heißt übrigens Sonntagsgamer auf die einen Seite, weil ich doch häufig am Sonntag, wenn ich überhaupt Zeit habe zum Gamen. Andererseits auch, weil ich ungefähr so game, wie ein Sonntagsfahrer Auto fahren. Also viel Spaß damit. Jetzt aber mit genug Blödsinn. Macht's gut. Tschüss.